Ich bin die Freiheit. Ich bin das Leben. Ich bin ein brennendes Verlangen. Ich bin ich und nicht ich. Bin Spiel, bin Chaos, bin Sehnsucht, Empfindung nur. Ich bin die Welt. Ich bin... Ich bin ein Erinnern. Bin ein Traum. In solchen Nächten schweigt der Verstand und erlaubt einem, sich wenigstens für kurze Zeit der Muße hinzugeben. Und wie viel Muße braucht doch der geistig überanstrengte und moralisch kraftlos gewordene Mensch? Da will es einem zuweilen scheinen, dass die Natur selbst ihn retten will. Es ist, als flüstere sie: Komm zu mir, armes, zugrunde gehendes Geschöpf. Wirf die trügerische Hülle des Wissens von dir. Gib deiner Seele weiten Raum und ruh dich still und in innerem Frieden aus. Ich habe für dich noch wundervolle Märchen. Ich will den müden Jahrhunderten zauberhafte Träume eingeben. Und wenn alles sich auflehnt gegen mich, dann werde ich beginnen, mein Spiel zu spielen.